Guten Morgen zusammen. Wir haben irgendwas Viertel nach 6, kann das sein? Wecker hat geklingelt. Mit der Alma waren wir auch schon draußen. Die hatte wieder ein bisschen Magengrummeln. Gut, ist mal so. Aber wir sind auf dem Weg der Besserung. Nacht war ein bisschen durchwachsen. Wir haben die Standheizung angemacht und uns da noch ein bisschen mit beschäftigt, wegen Temperatureinstellung und so. 20 Grad hier drin ist definitiv viel zu warm. 15 aushaltbar. Jetzt haben wir es auf 12 runtergestellt. Damit konnten wir alle gut leben und haben trotzdem irgendwie hier eine Innentemperatur von 18 Grad. Und damit haben wir gut geschlafen. Wir stehen ja auch sehr gerade hier oben auf dem Col des Liserons. Ja. Dann geht es jetzt erstmal zur Morgenwäsche, beziehungsweise ich war schon duschen. Bärbel macht sich gleich eben fertig. Dann gibt es Käffchen, Futter für Alma haben wir auch schon vorbereitet. Und dann starten wir in den Tag. Ach so, ja, wir wollten ja eigentlich gestern zum Lac du Mont-Cenis durchfahren, was wir dann, wie ich ja gerade gesagt habe, wohl offensichtlich nicht getan haben, weil wir hier noch auf dem Col des Liserons stehen. Wir werden auch heute vermutlich am Lac du Mont-Cenis vorbeifahren. Uns hat das gestern hier so gut gefallen. Das Panorama war wirklich perfekt hier oben. Auf geht's. War sehr schön hier. Alma sagt besonders lieben Dank. Jetzt geht's wieder in Richtung ab in den Süden. Wir sind wieder auf der Piste und haben festgestellt beim Videoschnitt gestern Nachmittag, dass wir unsere Frontscheibe unbedingt putzen müssen. Das ist ja ein Zustand, was wir hier filmen. Genau deswegen oder unter anderem auch deswegen machen wir uns jetzt erstmal auf den Weg zu der nächsten Fähr- und Entsorgungsstation. Nochmal ein bisschen Wasser nachfüllen und Chemiekassette wieder leeren. Und dann geht es für uns im Moment erstmal runter vom Col de Liserons weiter auf der Route des Grandes Alpes. Hier prügeln sich gerade zwei Vögelchen, die sind ja wohl auch ein bisschen irre. So, zeigen wir euch noch mal ein bisschen den Ausblick. Wir hatten gestern Abend einen super Sonnenuntergang und ich bin tatsächlich mitten in der Nacht einmal wach geworden, heizungsbedingt, und bin dann einmal kurz raus und wir haben hier einen Sternenhimmel gesehen. Ich hoffe, dass ich den irgendwie eingeblendet kriege, das Foto, was ich davon gemacht habe. Freihand mit dem iPhone 15 Pro. Grandioser Blick, also unfassbar klar gewesen die Nacht, auch die ganze Nacht und heute Morgen durch. Nicht bewölkt, nicht diesig hier oben. Ich meine, ihr seht es ja, wir haben jetzt wie viel Uhr? 7:39 Uhr. Was sagt die Temperatur? Außentemperatur, ja, guter Hinweis, 4 Grad haben wir jetzt. Ja, war ja angesagt eigentlich, auch 3 bis 4 Grad. Die werden wir auch gehabt haben. Ne? Ja, der aber Sternenhimmel hat uns echt geflasht. der war krass, ja. Hätte ich so gar nicht mit gerechnet. Man muss halt auch Glück haben, dass das Wetter passt. Eigentlich wollte ich noch so eine 360 Grad Sternenhimmel-Aufnahme machen mit unserer Insta360. Das hat irgendwie nicht geklappt. Da muss ich mich dann auch nochmal mit beschäftigen. Vielleicht haben wir nochmal die Chance, dass wir das nachholen können. Jetzt geht es erstmal los für uns zur Fähr- und Entsorgungsstation. 1 Stunde Fahrt, 49 Kilometer. Bis später. Voller Körpereinsatz, damit wir ein paar schöne Fotos und Videos bekommen. Bärbel rennt hier rum und sucht die günstigsten Blickwinkel raus. Hier kann man quasi wirklich an jeder Ecke stehen bleiben und Fotos machen. Col du Mont-Cenis, ouvert, aperto, open. Wir befinden uns auf der Passstraße hoch zum Col du Mont-Cenis, um dann von da noch eben ein paar Kilometer weiter zu fahren zum Lac du Mont-Cenis. Eigentlich sind es 10 Kilometer One-Way Umweg, die wir jetzt fahren, aber wir wollen es eben noch mitnehmen. Eigentlich wollten wir ja da gestern Abend noch hingefahren sein und dort die Nacht verbracht haben. Hat sich jetzt nicht so ergeben, aber wir sind happy für unsere Entscheidung, die wir da gestern getroffen haben, da oben
auf dem Bergpass zu bleiben, auf 2770 Meter. Hat uns sehr gut gefallen. Aber das Highlight hier nehmen wir noch mit, kennen wir auch schon von 2021 von unserer Tour. Da hat es uns fast das Dachzelt weggeweht. Ja, was heißt fast? Also ist zwar noch auf dem Dach geblieben, aber das hat sich bei dem Wind echt intern das Gestänge ein bisschen zerlegt. War alles nur gesteckt, kein Problem, konnte man wieder zusammenpacken, zusammenstecken. Ohne irgendwelche materiellen Beeinträchtigungen, aber es war sehr windig da. Und ja, jetzt nehmen wir das noch eben mit, machen noch ein paar Fotos, kleines Video, wenn wir da sind. 7 Kilometer haben wir noch vor uns, die Passstraße hier hoch. Den Pass haben wir uns jetzt Kurve um Kurve, Serpentine um Serpentine nach oben geschraubt. Gleich müsstet ihr einen richtig schönen Ausblick haben. Hier steht schon mal Col du Mont-Cenis. Auf 2038 Meter Höhe sind wir jetzt. Und dann müsste auch gleich der Lac du Mont-Cenis zu sehen sein. Ja, da sieht man schon ein bisschen was. Wunderschön. Wie sind denn die nach da unten gekommen? Kriege ich nicht genug. Den Zugang zum Lac du Mont-Cenis haben wir dann doch noch gefunden. Vorbei an einigen Campern, von klein bis groß, sind wir durchgefahren, bis eine Schranke uns die Weiterfahrt verwehrt hat. Dexter geparkt und zu Fuß an den See. Es ist einfach beeindruckend hier. Gut, dass wir die Drohne haben fliegen lassen können und euch so einen kleinen Eindruck des Sees und die Berge drumherum geben können. Wir prüfen vor jedem Flug in der DJI Fly App, ob an unserem Standort die Drohne abheben darf und welche Auflagen es gegebenenfalls dazu gibt. Anbei noch 2 Bilder, die ebenfalls mit unserer DJI Mini 4 Pro entstanden sind. Unsere kleine Hundedame kriegt ihr Mittagessen ein wenig vorbereitet und wir stehen hier mit so einer Aussicht auf den Lac du Mont. Ich würde sagen, hier kann man es mehr als aushalten. Ist zwar jetzt nur eine kurze Mittagspause für uns, aber es hat sich mal wieder gelohnt, den kleinen Abstecher noch gemacht zu haben. Die Stationen funktionieren wohl alle gleich. 2 Euro rein. Oberes Knöpfchen drücken. Push 1. Und dann unten drücken. Und dann horchen wir mal. Jo, gluckert. Sehr schön. Und ohne Festhalten. Das ist auch alles in allem ein Tacken besser wie beim letzten Mal. Und dann sind wir hier noch an einem schönen Campingplatz, der außerhalb des Campingplatzes die Fähr- und Entsorgungsstation bereitstellt. Und die Aussicht ist auch mal wieder herrlich. Hier kannst du quasi hinfahren, wo du willst. Sieht alles schick aus. Gut, 100 Liter werden wir nicht reinkriegen. Bisschen 1 Euro verschwendet oder so. 100 Liter, 2 Euro. Besser haben wie brauchen. So ist es nun mal. Okay, wir machen hier fertig und dann geht's für uns wieder weiter. Ja, nicht nur Fahrradfahrer. Jetzt sind wir noch in so einer Offroad, ich weiß nicht was, Overlanding, Treffen, Messe, was auch immer hier gelandet. Das ganze Städtchen, Dörfchen, ich guck mal eben, wie das hier heißt. Valloire, V-A-L-L-O-I-R-E. Hier ist alles abgesperrt. Auf jedem freien Parkplatz stehen irgendwelche Offroad umgebauten Expeditions-LKWs. Die Veranstaltung, die da stattgefunden hat, ich lese euch das einfach mal vor. Am Dienstag, dem 26. August, finden entschuldigt bitte, wenn ich es falsch ausspreche, Valloire 2 große Veranstaltungen statt. Der Salon du Tout-Terrain et du Voyage und das Festi-Alp. Der Salon du Tout-Terrain ist eine Messe für Offroad-Fahrzeuge und Reisen und dauert bis zum 30. August 2025.
das Fest Die Alp ist ein Festival, das zwischen 11 und 12 Uhr sowie zwischen 16 und 17 Uhr stattfindet und ebenfalls am 30. August 2025 endet. Col du Gabillier. Wir kämpfen uns hier Kurve um Kurve hoch mit Fahrradfahrern. Nach wie vor, wobei die sich, glaube ich, noch mehr hier hochquälen. Zwischendurch ein paar Touris mit E-Bikes. Die von uns schon 2021 besuchte Fromagerie am Col de Gabillier haben wir auch wieder gefunden und freuen uns jetzt auf einen Einkauf. So, wir haben fertig eingekauft, zurück zum Dexter. Und dann zeigen wir euch gleich mal, was wir alles Schönes bekommen haben. Hungrig shoppen gehen ist immer so eine suboptimale Idee. Vielleicht kennt ihr das ja. Wir haben das Plätzchen gefunden für eine kleine Mittagspause. 13 Uhr, fast oben am Gipfel. Aber den Ausblick konnten wir uns halt auch einfach wieder nicht nehmen lassen. So, natürlich stehen wir nicht alleine hier. Haben sich auch noch welche niedergelassen. Das scheint ein bisschen längerfristig zu sein. Die haben mit Quad abgeladen. Und hier unten haben wir noch Defender und Co. stehen. Ich sag mal nichts, worauf die Madame gerade wieder spekuliert, ne? Kann das sein, dass hier schon wieder Fütterung der Raubtiere ist? Noch zu kalt, das Futter. Okay. Dann müssen wir uns alle noch etwas gedulden. ...750 Meter bis zur Passspitze. Hier darfst du dir aber auch keinen Fahrfehler erlauben. Oder wenn du ausweichen musst, da purzelst du einige 100 Meter ungebremst runter. 600 Meter noch bis oben. Und geht in der Tat langsam ganz schön steil hier hoch. Da müssen wir sogar einmal in den ersten rein. Ein bisschen Schwung nehmen. Ist der Ausblick geil oder ist der geil? Ich weiß, dass ich mich wiederhole. Es tut mir leid. Nein, tut mir nicht leid. Wir haben bei dem Ausblick gerade hier auch schon noch eine kleine Brotzeit gemacht. Das Leben ist wieder so gut zu uns. Nimm deine Kamera da weg. Sonst scheppert's. So, 300 Meter. Die Fahrradfahrer sind auch oben. Da oben ist, glaube ich, auch der Zieleinlauf. Da stehen schon die Wimpel und die Fahnen. Dann haben sie es auch geschafft. Haben sich hier hochgequält. An jeder sich bietende Möglichkeit stehen die selbstständigen Fotografen und bieten hier ihre Bilder an, die dann jeder auf seiner Internetseite anbietet, kannst du dann kaufen. So, jetzt wuseln wir uns mal hier durch und dann müssen wir uns mal das nächste Zwischenziel überlegen, raussuchen. Wie mich mein Handy sieht, wenn ich den nächsten Stellplatz suche. Das nächste Zwischenziel oder Etappenziel für heute
haben wir uns rausgesucht. Ist noch 1 Stunde 30 Fahrt, 49 Kilometer. Ein ganz klein bisschen wieder abseits von der Route des Grandes Alpes, aber da haben wir bis jetzt gute Erfahrungen mitgemacht. Lieber mal 10, 15 Kilometer von der Route des Grandes Alpes runter. Dann ist man schön, steht man schön alleine, hat seine Ruhe, muss nicht Tür an Tür oder Markise an Markise stehen. Das ist jetzt erstmal unser Ziel. Wir hoffen, dass wir da stehen können. Das weiß man ja dann auch nie immer so ganz genau. Bei Google Maps sieht es okay aus. Jetzt fahren wir erstmal noch hier den Pass wieder runter, den Col runter. Und jetzt kann ich es gerade nicht sehen. Im Blick auf, ja, wir sind noch über halb voll mit dem Diesel. Dann werden wir wohl heute nicht tanken müssen. Wenn wir wieder ein Stückchen weiter unten sind, dann werden die Temperaturen die Nacht auch nicht ganz so kalt. Vielleicht kommen wir dann ohne Heizung aus. Müssen wir mal gucken. Ja, dann kann Bärbel mal kurz erzählen. Zeigen tun wir euch das nachher, was wir in dem Laden eingekauft haben. Denn es wäre vielleicht doch besser gewesen, wir hätten als Option einen zweiten Kühlschrank mitbestellt beim Auto. Oder unsere Engel-Kühlbox mitgenommen und angeschlossen. Weil der jetzige Kühlschrank, wir haben im Übrigen einen Kompressorkühlschrank, keinen Absorber hier drin, ist relativ voll, oder vertue ich mich da? Nö, der ist gut gefüllt. Ich musste ein bisschen umräumen, ein paar Getränke rausräumen, aber das war es mir auf jeden Fall wert. Wir haben den leckeren Spezial-Beaufort-Käse, den die da immer haben. Und dann Immer, haben wir, ja. immer. Seit 2021. Genau, nur diesen einen Käse. Ja. Nur deshalb waren wir da. Ja, ist ein kleines Lädchen, ne? Die haben, weiß nicht, 6, 7, 8 verschiedene Käsesorten. That's it, oder? Ja, und natürlich Wein haben sie noch da. Ja, aber Limonade stand da noch irgendwie das was habe ich rum, jetzt ne? nicht gesehen. Ja. Aber da wir ja keinen Alkohol trinken, ich kenne mich mit Wein überhaupt nicht aus, kam das also auch nicht in Frage. Und die hatten Salami. So geräucherte Salami, so noch trockene, wie soll ich das beschreiben? Ja, halt geräuchert. Nicht in der Kühlung. Und da waren die auch im Angebot. Musste ich natürlich zuschlagen. Wenn man 4 Stück nimmt, hat man 20 Euro bezahlt. statt 22. Ich meine, Ja, sind genau. 10% Rabatt. Aber kann man ja mitnehmen. Wir brauchen eh was für aufs Brot oder aufs Baguette drauf. Und die sah so gut aus, da konnte ich nicht widerstehen. Ja, wir werden natürlich später berichten. Mit Fotos, mit Bildern. Ja, einen kleinen Spoiler zu der Salami. Die sieht nicht nur gut aus. Hier ist auch verdammt lecker. Ja, wir haben uns gerade jeder schon ein Schnittchen, was wir noch hatten. Aber verrat noch nicht, was die Nein, Besonderheit ist. sonst gucken die Leute ja auch in unsere Videos nicht Genau. weiter. Wenn du alles schon im Vorfeld erzählst, du musst so ein bisschen Spannungsbogen aufbauen. Ja, Ne? ich kann euch sagen, das lohnt sich. Auf jeden Fall. Dranbleiben. Dranbleiben, genau. Abo dalassen, Like, Daumen nach oben, Glocke aktivieren. Wir sind noch ein paar Wochen unterwegs, sonst verpasst ihr was. Kaum steht der Plan, wo wir hinwollen. Google Maps, ihr könnt es erkennen, rot, Straße ist gesperrt. Warum? Wollt ihr raten? Fahrradrennen. Hier unten um eine Ecke ist wohl das ganze Dorf. Zieleinlauf oder was? Oh, Bärbel ruft an, gucken wir mal, was Um die es sagt. kurz zu machen, die Hauptstraße durch das Dorf ist gesperrt. Da kommen wir erst am späten Abend wieder durch. Die Schlange, die sich bis dahin aufgebaut hat, dauert dann auch entsprechend lange. Wir drehen also um und suchen uns auf der anderen Passseite einen schönen Stellplatz. Wir haben da auch schon was im Auge. So, statt jetzt nochmal über den Pass zu fahren, gönnen wir uns hier die Durchfahrt durch den Tunnel. Wir waren ja schon oben. Mit Gegenverkehr müssen wir hier, glaube ich, nicht rechnen. 365 Meter, nur geradeaus. Kann man ja quasi sogar besoffen fahren, weil irgendwie kommst du da hinten schon wieder raus. Ne? Ein riesenweißes Loch. Ist das Licht am Ende des Tunnels? Habt ihr euch das so vorgestellt? Schreibt es in die Kommentare. So, zack, das war's. Und jetzt fahren wir hier entspannt wieder runter. Und bleiben locker. Wir haben nämlich auf dem Weg hier hoch noch 2, 3 schöne Stellplätze gesehen. Die werden wir uns jetzt einverleiben.
uns den schönsten aus, der noch frei ist. Hoffentlich ist noch einer frei. Wasser ist ja alles aufgefüllt. Lebensmittel haben wir jetzt auch genug, dank der Fromagerie. Was wollen wir mehr? Wenn wir da hinten nicht durch dürfen, dann ist das so. Wir erzählen euch gleich noch eine kleine Anekdote von einem BMW-Fahrerpärchen. Rückwärts rein. So, wir haben die Frontscheibe sauber. Nicht perfekt, aber ich sag mal, um Videos anzugucken oder die wieder zu filmen, funktioniert's. Da war ja kein Zustand so. Jawohl, der Dank geht an Bärbel. Guten Morgen zusammen. 6:30 Uhr müssten wir so circa haben. Ist ja klar, wir haben gestern Fenster geputzt, beziehungsweise Bärbel, und hat geregnet. Ne? Also unterwegs nichts anderes wie zu Hause. Sobald die Fenster geputzt werden, regnet's. Ja. Wir haben irgendwie, weiß ich nicht, das war 23 Uhr irgendwas, haben wir noch 3 Nachbarn gekriegt, einen Wrangler und 2 Landcruiser mit Dachzelten. Die stehen hier, weiß ich nicht, ein paar Meter weiter. Die haben sich hier auf die freie Wiese noch gestellt. Ansonsten war die Nacht relativ ruhig. Und wir haben super geschlafen. 12 Grad hat sich für die Heizung als wirklich gut erwiesen. Ja. Und dann ist mir eingefallen, noch heute Morgen, wir schulden euch noch eine kleine Anekdote von gestern, von dem gesperrten Pass. Da hatten wir doch kurz erwähnt, dass dann noch ein BMW-Fahrer gewesen ist. Ja. Wir standen da also rechts am Rand, haben geguckt, warum es da nicht weitergeht, weil ich denke, ihr werdet es mitbekommen haben, wir haben nichts großartig geplant. Ne? Ansonsten hätte man natürlich das mit den ganzen Fahrradrennen hier und so alles mitkriegen können. Gut, ist Thema erledigt. Kleines Abenteuer gehört halt auch irgendwie mal dazu. Naja, nachdem wir dann wussten, was los war, wir gedreht haben, stand ich halt mit dem Dexter quer auf der relativ schmalen Fahrbahn. Von oben kam BMW Cabrio runter, Münchner Kennzeichen. Und war sich so ein bisschen am Echauffieren, warum ich denn da wohl so quer auf der Straße stehe. Bärbel stand noch draußen, die ist ja gerade von unten gekommen und hatte gesagt, was da los ist. Und hat dann gesagt, ja, da unten geht es nicht weiter. Ja, aber man müsste ja jetzt auch nicht mit so einem Riesenwagen hier die ganze Fahrbahn blockieren. Und das wäre ja sehr, sehr sportlich von uns hier auch noch zu drehen. Ja, sagt Bärbel, was sollen wir denn bitte schön machen? Da unten ist gesperrt. Ja, das ging ja nicht. Ja, wieso geht das nicht, dass da unten gesperrt ist? Da ist eine Riesenveranstaltung. Ja, da kann keine Riesenveranstaltung sein. Wir müssen da jetzt durch. Okay, ja, dann viel Spaß, sagen wir mal an der Stelle. Ja, alle haben wieder umgedreht. Ob das Münchner Pärchen den Veranstalter dazu gebracht hat, die ganze Veranstaltung für die beiden aufzulösen, wir wissen es nicht. So, wir starten langsam in den Tag. Ich hatte noch keinen Kaffee. Ich sehe, glaube ich, noch ein bisschen verschlafen aus, aber wir hatten eine wirklich super Nacht. Wir melden uns später wieder. Macht's gut. So, guten Morgen, ihr Lieben. Wir verlassen jetzt unseren schönen Stellplatz. Der war wirklich sehr schön.
Wie ihr seht, das Wetter hat sich ein wenig verändert. Unser Plan für heute, wir fahren jetzt den Pass erneut nach oben und schauen mal, ob die Sperrung aufgehoben ist. Und wenn die Sperrung immer noch besteht, drehen wir natürlich wieder um, fahren den Pass wieder erneut und fahren dann aber Richtung Italien. Vermutlich. Ne? Vermutlich. Auf geht's. Einmal nochmal durch das Matschloch hier. Also, Ja, das ist auch klar, warum da hinten kaum einer stand. Ohne eine gewisse Bodenfreiheit kommst du da hinten ja auch nicht hin. Jawohl, die Schränke halten dicht, das ist schon mal gut. So, ein bisschen Schräglage hier. Kriegt der dicke Dieselmotor hier heute Morgen direkt was zu tun, wenn wir den Pass hochfahren. Dann wird er auch ein bisschen schneller warm. So, dürfte ja noch nicht so viel los sein. Da unten stehen auch die Wohnmobile noch im Grünen. eine Zelte. Ja. Willst du einmal hier nach links, wo wir gestanden haben? Achso. Da hinten drin haben wir gestanden. War super. Windgeschützt. Kein Mobilfunknetz hier. Deswegen gab es gestern bei Insta kein Update von uns. Ja. Wer uns übrigens noch nicht auf Instagram folgt, Destination_4x4. Wir freuen uns. Da seid ihr immer ein bisschen eher informiert wie bei YouTube. Das Schneiden und Hochladen dauert dann immer ein bisschen. So, und jetzt sind wir mal gespannt, ob der Pass oben frei ist. So. Erneut durch den Tunnel. Ja, ein zweites Mal geht es für uns durch den Tunnel. 365 Meter. Den Weg oben rum schenken wir uns jetzt. Haben wir ja gestern schon am Rückweg. Sind ja einmal oben über den Pass gefahren. Da war ja auch alles voll noch mit den Radfahrern. Sind wir gespannt. Tagesveranstaltung oder nicht. Wir konnten ja gestern mangels Internet kein 3G, kein 5G, kein LTE, nichts mehr recherchieren. Aber hat uns auch mal ganz gut getan. Heute sogar mal mit sauberer Scheibe. Heute mit sauberer Scheibe. Ja, danke nochmal dafür. So, Tunnel geschafft. Und eine Nebelwand. Souvenirshop. Oh, und jetzt fahren wir hier wieder runter. Bar, Restaurant, Bedroom. Ist hier nicht auch dieses... Ja, ich muss mal auf. Hier ist auch da, wo wir gestern schon gestanden haben. Genau, hier stehen auch noch 1, 2 rum. 3, da hinten hat sich auch noch einer reingestellt. Hier hätten wir halt auch übernachten können. Ja, hier hätte man sich auch hinstellen können. Ach, guck mal, da ist ein schöner Transit nochmal als Teil integrierter. Den hatten wir uns auch angeguckt, ne? Ja. Ist Chausson oder was? Du musst ja noch Luft nach oben haben. Ach, ich weiß gar nicht, ob wir das wollen. Diese Luft. Der steht auch schön, da hat sich auch ein schönes Plätzchen mit seinem Dachzeltchen ausgesucht. Jetzt kurven wir erstmal wieder hier runter. Das ist entspannt. Heute nur mal hier die ganzen Beschriftungen auf der Straße einfangen. Ich finde, das gehört irgendwie mit dazu, wenn wir schon mal hier sind. Gino, FFL, was auch immer da alles draufsteht und wen die damit meinen. Und anfeuern. Da kommt die Sonne. Bis hier waren wir gestern leider nicht gekommen. Ja, eine Kehre weiter vorne war Ende für uns. Es scheint frei zu sein da unten, das Dörfchen. Es sind schon ein paar LKWs, die sind heute Morgen an uns vorbei, die sind auch nicht wieder zurückgekommen. Dann war das gestern so eine Tagesveranstaltung. Ja Gott, vielleicht hätte es auch gereicht, wenn wir eine Stunde gewartet hätten und hätten dann schon mit den anderen da durchfahren können. Aber so hatten wir halt einen entspannten Nachmittag. Lecker was gegessen. Und dann nehmen wir jetzt den zweiten Anlauf darunter. Uns hetzt ja keiner. Wir müssen gleich nur mal anhalten, weil wir haben die Tagesplanung für heute noch nicht gemacht. Das heißt, wir wissen selber noch nicht, wo es heute hingeht. Wir haben gerade angehalten, rechts am Straßenrand, haben uns einen Plan gemacht für unseren heutigen Tag. Wenn alles gut geht, fahren wir so 200, 205, 210 Kilometer. Ich gucke mal gerade eben, wir haben noch für 263 Kilometer Diesel. Heißt also heute nochmal tanken. Und unser Plan war ja dann, die Route des Grandes Alpes bis so weit wie möglich in den Süden zu fahren. Das tun wir auch, da bleiben wir auch jetzt drauf. Biegen dann aber
nicht ganz unten, sondern ein Stückchen vorher schon Richtung Italien ab und haben dort unseren Übernachtungsplatz gefunden. Ihr dürft sehr gespannt sein, wo es heute für uns hingeht. Kleiner Spoiler, französisch-italienische Grenze. Altbekanntes Bild, Bärbelchen tankt wieder. Und wir hatten gerade noch Glück, wir haben noch eine Patisserie gefunden, also Bäckerei. Und ja, wenn man hungrig reingeht, das Ergebnis seht ihr nach. Ja, auf jeden Fall haben wir jetzt ein bisschen Baguette plus unseren Einkauf von gestern für die nächsten Tage. Sind die Lebensmittelvorräte aufgefüllt und mehr als ausreichend, würde ich sagen, oder? Ja. Ist euch das auch aufgefallen? Das ist jetzt die 3. Tankstelle oder haben wir was, die wir anfahren und Diesel tanken, Gasole. Die Pins gehen nicht zum Feststellen, ne? Hier unten, also da. Also man kann das zwar betätigen, aber zählt nicht. Ja, naja, gut. Hauptsache, passt was rein. Ja, bis später. So, wir haben gerade die Route Grand Alp verlassen, die Gunst der Stunde nochmal genutzt und den Müll entsorgt. Ja, es fängt an zu regnen. Was völlig egal ist, Genau, wir sitzen im Trockenen, wir sitzen auch heute Nachmittag und heute Abend schön im Trockenen und müssen uns nicht unter eine Außenmarkise oder ins Dachzelt verkriechen. Und wir haben saubere Scheiben. Bis auf die paar Regentropfen, aber die machen halt jetzt auch sauber. Hätten wir das natürlich gestern gewusst, hätten wir da nicht so eine Kletteraktion machen müssen, aber gut ist. Genau. Auf den kleinen Nebensträßchen hier steuern wir jetzt die italienische Grenze an und freuen uns auch bei dem Wetter die Aussichten hier auf die Berge noch wieder genießen zu können. Wir befinden uns weiterhin auf der Route Grand Alp, fahren eine schöne Passstraße hoch auf den Col de Fars. Der liegt bei 2100. Und ein paar kaputte, ja. Wir sind wieder auf der Route de Grand Alp. Wir haben sie ja zwischenzeitlich kurz verlassen und jetzt führt uns das Stückchen hier aber wieder darüber, bis wir oben sind, hinten wieder runter vermutlich. Immer der italienischen Grenze entgegen. Und da sind wir in Fars St. Marcellin. Das sieht auch schon wieder ein bisschen touristischer aus, ne? Schön mit Bestimmt, Blümchen ja. geschmückt. Auch bestimmt wieder hier Skigebiet irgendwie. Kleines Hotel hier auf der linken Seite. Oh, das sieht schön aus hier, die Ja. Häuschen, ne? Schöne kleine Gässchen. Das sieht sehr charmant aus. Sieht auch nicht so überladen aus. Nee, habe ich mich vertan mit touristisch, ne? Ja. Aber so ein klassisches Bergdorf. Alles auch so friedlich und verschlafen. Ja, Dienstagmorgen, naja, eigentlich Mittag, 10:30 gleich, 10:25 Uhr. Zeit für eine Gassi-Runde. Ja, das ist wahr. Müssen wir gleich mal gucken, wo wir hier anhalten können. Was steht denn hier? Noch 9 Kilometer. 1360 Meter sind wir jetzt. Dann haben wir noch ein bisschen was vor uns. Und zack, verlassen wir schon wieder Fars. Ja. Wetter ist heute so ein bisschen durchwachsen. Nieselt ab und an mal ein bisschen. Ne? Wolkendecke quasi geschlossen bis jetzt. Tut dem Ganzen aber keinen Abbruch. Fahren macht Spaß. Auf den Strecken sowieso. Guck dir mal den schönen Asphalt hier an. Alles picobello. Hier hast du kaum Schlaglöcher. Es geht halt auch irgendwie anders wie in Deutschland. So, 3 Kilometer haben wir noch bis zum Gipfel. Gerade hier so einen kleinen Schockmoment gehabt. Kriegen wir doch glatt eine Fehleranzeige ins Display. AdBlue Diesel Abgas Flüssigkeitsstörung. Und dann gucken wir in der Ford Pass App nach. Ja, geht darum, natürlich AdBlue. Nachfüllen. Ja, da fährt er rechts ran, der Hümer. So, wo war ich jetzt? Achso, ging um Nachfüllen von AdBlue. Wir haben jetzt
2922 Kilometer runter und haben Diesel AdBlue voll gemacht bei knapp 1000 Kilometern. Also sind wir jetzt 2000 Kilometer mit AdBlue gefahren und im Display steht, die sollen mindestens 5 Liter, maximal 7,1 Liter nachfüllen. Wir haben hier, schlag mich tot, 22 oder 23,123 Liter AdBlue drin. Finde ich die Meldung irgendwie ein bisschen früh, oder? Wann kommt die so bei euch? Oder der ist jetzt einfach hier durchgeschockelt worden, weil es hier immer berghoch geht, links, rechts, die Pässe. Aber gut, daran soll es ja nicht scheitern, wenn wir die nächste AdBlue-Tanke finden, dann soll der seine 5 Liter da irgendwie kriegen. Mir sollte ja egal sein. Mir wegen auch 7 Liter, dann füllen wir halt auf. Oder 8, was er bis dahin verbraucht hat. Aber ist halt noch nicht mal die Hälfte raus und er will schon nachgefüllt werden. Er hat irgendwie gesagt 2400 Kilometer Restreichweite. Ich glaube, der ist einfach ein bisschen verwirrt. Ja. So, jetzt nieselt es schon wieder. Aber wir sind gleich oben. Ist natürlich auch wieder klar. Gleich mit dem Hund eben kurzes Ründchen. Warum soll das im Trockenen sein? Das kennen wir von Wuppertal ja auch nicht anders. Wir sind aber auch nicht dumm, sondern sind vorbereitet für solche Fälle. Zack, griffbereit. Hier oben in der Mulde über meinem Kopf haben wir 2 wirklich qualitativ sehr gute Ponchos. Die können wir uns einfach überwerfen, rausgehen und haben dann nicht nasse Stoffsachen hier drin. Die hängen wir schön im Bad auf und dann können die trocknen, abtropfen unten in die Dusche rein. Gute und perfekte Lösung für uns. Ich glaube, wir haben es fast geschafft. Was steht da noch? Col de Fares, 2109 Meter. Dann sind wir oben. So, dann gucken wir mal eben, ob wir hier noch uns irgendwo an Rand stellen können oder was. Ist ja noch ein bisschen Platz. Auf der D900 stehen wir hier auf so einem Bergpass im Stau vor einer Baustelle. Mal gucken, wann es weitergeht. Hinter uns sind auch noch irgendwie mittlerweile 1, 2, 3, 4, 7, 12, 14 Autos dazugekommen. Wir stehen hier schon ein paar Minütchen. Aber wir nutzen die Zeit, um ein bisschen Instagram zu gucken. Unsere Dame hat unten ein bisschen Pause. Und wir haben für heute noch 108 Kilometer, 2 Stunden und 15 vor uns. Da sieht man auch die Verkehrsstörung. Es gibt Mittagessen für uns alle. Natürlich immer erstmal die Alma. So will es das Gesetz. So will es das Gesetz, ganz genau. Und danach sind wir dran. Ich freue mich drauf. Käse, Salami oder was machst du? Ja. Du musst den Geld. Käse dann musst du auch zeigen. Das schulden wir noch als Info, was du da alles gekauft hast. Like, ein Klick, Ein Like, ein Klick oder ein Abo. Das wäre ja, nicht schlecht. Ja? finde ich schon fair. Ihr habt es gehört. Ohne kein Käsevorstellung. Während die Vorbereitungen für Essen wie Gott in Frankreich laufen, mit unserem Käse, unserer Salami, so wollte ich sagen, und dem leckeren Baguette, fahren wir gerade in diesem juste Momente, ihr könnt es sehen, oben über den Pass. Er fährt rechts ran und Col della Maddalena. Wir sind in Italien. Bella Italia. Bella Italia, genau. Bleibt das so? Haben wir hier heute unser Nachtlager in Italien? Lasst euch überraschen. So, hier seht ihr einen von den verschiedenen Käsesorten, die wir gekauft haben. Ich habe keine Ahnung, wie der heißt. Ich schneide da jetzt mal ein Stück ab und probiere den mal. Ich bin sehr gespannt. Wir stehen hier mal wieder an der Baustelle. Rote Ampel, dann kann man die Zeit ja auch nutzen. Die Schale ab. Und die ist man nicht mit. Hier, du kannst auch mal probieren.
Mild. Ja, mild. Ist nicht Streng. streng. Nicht so bröselig. Also ist jetzt nicht so ein ganz alter, würde ich sagen. Ne? Genau. Aber auch nicht mächtig cremig. Nee, aber lecker. Aber schmeckt sehr gut. Weiter geht's. Wir sind in Limone Piemonte. Vielleicht sagt das ja dem ein oder anderen von euch etwas. Und es wird ein wenig klarer, wo es uns heute hinzieht. 14 Kilometer, 25 Minuten Fahrt haben wir noch. Wir haben vorhin die 3000 Kilometer Marke mit unserem Dexter überschritten. Wir haben jetzt 3027 Kilometer runter, seit wir den haben. Ja, läuft, würde ich sagen. Läuft. Heute haben wir dann 203, 207 Kilometer gemacht und haben bestimmt wieder 4,5, 5 Stunden haben wir hinterm Steuer gesessen. Macht jetzt nichts, wenn wir dann auch gleich da sind. Vermutlich wird es so gegen 14 Uhr, 14:15 Uhr sein. Und wer immer noch nicht weiß, wo es uns hinziehen könnte, ihr bekommt gleich noch einen Tipp. Bevor wir gleich auflösen, indem wir quasi da sind, wir haben noch 13 Minuten Fahrt, 6,2 Kilometer, hier der letzte Hinweis, wo wir uns denn wohl befinden. Hier geht es jetzt für uns mächtig steil berghoch und wir haben, glaube ich, noch 13, 14 Kehre vor uns. Kannst du mal kurz hier zeigen. Wir sind auf dem Col di Tenda. Ich denke, damit sollte dann jetzt wirklich klar sein, wo es uns hinführt. Bisschen Reifen durchgedreht. Aber auch hier, der Dexter macht das hervorragend. Fahren wir 40, 50. Klar, in den Kehren nicht. Zack, zack. Gut, ich hoffe, ihr habt eure Tipps abgegeben, wo es hingeht. Gerne rein damit in die Kommentare. Wir sind angekommen. So, dann Auflösung, wo wir wohl sind. Ja? Im Hintergrund könnt ihr schon ein bisschen was sehen, da durchs Fenster. Wer hat getippt auf die ligurische Grenzkammstraße? Na? Wer hat getippt auf Forst Central? Wir sind mitten im Forst Central. Einfach mal so. Ist schon irgendwie geil. Zumal wir sind noch, aber wir haben jetzt auch erst 14:04 Uhr, komplett alleine hier oben. Wanderer, 2, 3 Fußgänger, Motorradfahrer, klar, aber die stehen draußen. Aber wir stehen wirklich mittendrin. Übernachtet haben wir hier noch nie, wir waren hier schon mal. Da war hier oben aber ein Event von Jaguar Land Rover. Da ist der neue Defender vorgestellt worden. Da hatten die hier 2, 3 Defender stehen, die neuen natürlich. Aber mit so einem riesen Anhänger, wo ich mir gedacht habe, Leute, wie habt ihr den hier hochgekriegt? Ja, da war so ein Verkaufsanhänger, da hätte man, glaube ich, ich weiß nicht, also einen richtig großen Bus drin parken können. Ja, so ist es. Jetzt sind wir hier, richten uns mal gemütlich ein und ich denke, ich schicke die Drohne gleich nochmal eben hoch, weil das müssen wir uns einfangen, wenn wir hier schon mal komplett alleine stehen. So, wo wir sind, ist klar. Und die Alma und ich gehen jetzt mal bis da oben ans Gipfelkreuz. Vermutlich eine ziemlich bescheidene Idee. Aber vielleicht ist die Aussicht ja noch richtig schön. Schon vermutet. Die Idee war so suboptimal hier hochzulaufen. Aber geil ist es einfach.
Da unten steht der Dexter. Gerade noch ein T5 mit reingefahren. Da oben steht noch 1, 2, 3 Autos. Und hier war gerade noch ein Motorradfahrer, der ist hier das Stück von da bis da. Jetzt 6, 7 Mal rauf und runter, volle Kanone. Ja, ich meine, hier gibt es auch keine anderen Wege, die deutlich mehr Spaß machen wie 100 Meter Schotter. In Westalpen, ne? So, wo soll man hier hinfahren? Ach, grandios. Grandios. Und natürlich wie immer dabei unsere Herzdame. So, wir zwei machen uns mal wieder zum Abstieg. Sieht nicht weit aus. Wie immer. Ist aber scheiße steil hier runter.